Oh, aber lueg. Aber lueg, ja, voll. Aber lueg. Shit. Oh. Shit! Hello. Und jetzt gibt's eine geile Runde Mega Man! Mit dabei ist sogar Jason, der mit mir gerade im Skype ist und mich ein bisschen guidet und auslacht. Mega Man! Ja, voll, that's the spirit! Okay, und go! Keine Zeit verschwenden. Geht drauf los, einsteigen. Speed, ja, absolut, Speedrun. Und natürlich fangen wir mit Gutsman an, oder? Also, ich finde, Gutsman ist so einer, der ist easy. Bisschen nicht mehr easy. Nicht mehr easy ist. Ja, voll. Ja, was ein paar Menschen. Basically wie mir. Ja, voll. Okay. Es sollte gleich das sein. In jeder Minute sollte es das sein. You can do Ah, it. Da ist es. Ja, sicher. Also, nein, das muss ich jetzt zeigen, dass ich es schaffe. Beim ersten Versuch die ganze Schüssel da. Please. Muss nur ganz kurz ruhig sein, um mich zu konzentrieren. Oh. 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 Ist ziemlich risky gewesen, aber ja. Oh, My ill God. Skills. Ill Skills, Mann. Nur da scheitere ich einfach immer ein, bei diesen grünen Scheissdrecks. Aber die sind auch richtig lästig hier. Geht okay, lol. Ah, voll. Ist okay. Also wenn dich bei dem einmal hitten lässt, dann ist das ziemlich okay. Zweimal okay. Ah, zweimal geht auch. Triple Shit. Dreimal ist eigentlich auch ziemlich in Ordnung. Okay, nicht rechts, gell? Nein. Nein. Ja, ich habe nämlich immer die Erfahrung gemacht, dass wenn ich rechts aber jump, ich zu den Kackstacheln komme. Oh, das Leben hätte ich jetzt echt gern gehabt. Aber man kann nicht alles haben. Schau da, deine Cellphones. Du hast immer Telefon. Das sieht aus wie das Telefon. Oh, jetzt Oh! hab ich gemeint, das Was ist gemeint? Exploiting. Ah, was ist schon da? Ja, ist gut. Great. Hey, weißt du, wie ein Speedrun auf YouTube aussieht? So. Okay. Ist auch recht schnell unterwegs. Gell, das ist jetzt wirklich. Ah, ich weiß warum. Weil der Bossfight so ellenlang geht. Okay, go. Ah, Chill. ja, natürlich. Chill. Erster Hit. Hey, du bist mit Full Life ein Bossfight, also haben wir schon was bieten. Natürlich. Oh Ist dir no. mal aufgefallen, dass er aussieht wie der von Dragon Ball da, der. Ah! Wer wär? Ja, da der Ah! Blatt von Ich bin in der fucking falschen Position! Er soll rechts kommen, ich soll links Boss. kommen. Ah! Wer wär? Sorry, Mann, sorry, echt. Es ist too intense einfach. Schau mal, seine Leben und meine Leben an! Alter, das gibt's doch nicht. Okay, Speedrun. Okay, nein, sorry, nochmal. Wie wer sieht er aus aus Dragon Ball? Da der Handlanger vom Gott. Weißt du wer? Popo. Ja, genau. Ja, voll. Ja, etwas. Ja. Okay, Focus. Ui, hast du gesehen, wie ich ausgewichen? Ah, hast du gesehen, wie ich ausgewichen bin? Hure gut. Also nein, ich glaube, das mal schaffe ich es. Hey, wenn ich es jetzt nicht schaffe, ist es so eine peinliche. Ah, das vorhin regt mich gerade ein bisschen auf, muss ich wirklich ehrlich sagen. Hey, ist so knapp gewesen. Ah, komm. Aber ist okay, lol. And there we go. Easy. Tja. Ey, das ist jetzt. Hey. Oh, So, lol. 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 Okay. Lol. Wieso sagen wir lol? Oh, Also, lol. Lol, du weißt ja, LOL ist damals so gemacht worden für so, weißt, Ja, für voll, so. voll. Aber wir benutzen LOL nur noch so, So. für LOL. So wenn's anschießt, zu lachen. So, ja, so quasi. Voll nicht lustig. Ja. Aber nein, aber es wieder schon. Es ist lol. Oder einfach lol. So ein einsekündiger. Oh! Das wäre jetzt ein. LOL. Nein, weißt du, was das ist? Roffel meine Fresse, ey. Nein, LOL wird längst nicht mehr für das benutzt, für das das eigentlich gemeint worden ist. Ja. LOL. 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 Und weißt du, wenn du so getroffen wirst? LOL. Okay, stop. Okay, stop. Oh. Oh. LOL. Okay. Oh. Okay. Hey, hast du gesehen, wie ich nicht getroffen worden bin? Hey, you good. Okay, run! Die Viecher im Fall. Also die Schere dort links. Pause. Schere. Hey, die kannst du nicht loswerden, man. Da musst du einfach nur noch rennen. Hey. LOL. Nicht schlecht, hat jetzt echt nicht gekommen gesehen. Pause. Das müssen wir hören. Oh. Nein, jetzt müssen wir echt ein bisschen seriös sein. Okay. Okay. Ah. Okay. Hi. Okay. Hey, du musst ein bisschen chillen, du hast mega viel Leben. Ja, aber schau jetzt. Aber schau. Run! Aber schau, Weißt du, okay, wie viel Leben habe ich noch? Natürlich. Null. Oh, aber schau. Aber schau, ja, voll. Aber schau. Shit. Oh. Shit! Nein! Okay, nein, komm, I got this, hey. Das kann doch nicht sein, hey. Hey, warte schnell. Ist da vielleicht ein Secret? Ah, der ist sie. Ey, ja. Ey, krass. Wie hast du das gewusst? Das habe ich noch nie entdeckt. Ja, ich hab's auch erst jetzt behalten. Dass die könnte Schnee. Ah, ich muss zurückgehen. Oh, das war recht smooth gewesen. Weißt du, was das war? Hm? Nicht. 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 Also, nicht oder nicht? Nicht. Wie Need for Speed. For Speed. Ah. Oh. Oh, ohne Witz! Seit ich da reingekommen bin, der Leiter hoch, also unten rechts hoch, Pass, habe ich nur noch mit der linken Hand gespielt, weil mir ins Ohr gejuckt hat. Was? Was? Oh. Oh, schau jetzt. Aber schau. Oh. Nicht einmal getroffen. Aber schau. Mann! Oh, Leben! Oh. Hey. Ah, nein. Fuck, ey, was? Ey, ohne Witz, das ist so intens, wie die Hände sind voll am Schwitzen, hey. Oh. Oh, what are you doing? I got this. Du spielst wieder voll mit dem Feuer. Schon noch. No. Oh, siehst du, darum. Wenn man mit dem Feuer spielt. Gebrannte Kinder fürchten das Feuer. Das habe ich noch nie gehört. Nicht? Nein, tatsächlich nicht. Noch nie gehört. Es ist recht krass. Obwohl Deutsch nicht meine Muttersprache ist, gehe ich bei Sprichwörtern voll ab. Inwiefern? So ein Klugscheisser. Ah, so, du kennst einfach auch viele Sprichwörter. Ja. Ah ja, voll, hat schon was mit Klugscheißer zu tun. Hey, jetzt bleib mal leger, gell? Nein, ist okay. Bleib geschmeidig. Aber schau. Ich bin auch amigs im Klugscheißer. Du hast echt mega wenig Leben. Ja, aber schau. Fuck, nicht wieder der gleiche Shit, hey. Oh, that was close. Aber schau. Hey, aber nein, wirklich. Aber schau. Das will ich jetzt sehen, das will ich jetzt sehen. Ah, Exploits. Okay, I see you, I see you. Ah, das sind die Entwickler aber verdammt gescheit gemacht, hey. Der Entwickler hat schon dafür gesorgt, dass kein Dass kein Schwanz wie ich da versucht, um zu cheaten, hey. Aber dass der Yellow Devil mit einem Schuss killen kannst, passt. Das geht dann wieder. Oh, der mag ich, hey. Der mag mich auch. Er Der muss kann's dich, noch glaub, nicht nur so gut einmal zeigen. berühren. Oh, Tja! er muss dich nur einmal touchen. Okay. Ah, das ist ja so safe. Speed. Gandalf! How do I look? Fly you. Oh. Oh, jetzt habe ich gedacht, hey. Ja, das. Vielleicht ist es auch. Hey, nein, vielleicht ist es auch möglich. Wenn ich jetzt Guts mitnehme. Ja, vielleicht ist Oh, er sieht schon so. Also, ja. Er sieht schon so aus, er sagt mir: „Oh nein, Bitch, das schaffst du nicht.“ Er wird schon Beef, hey. Vielleicht ist es echt möglich. Never Not mind. really, but, But kinda. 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 But not really. Aber du hast Oh. es schon begriffen. Ja, ich hab das schon. Schon. Das war aber gerade der stärkste Cutman gewesen. Nein, eben nicht. Eben nicht. Wo jetzt gerade begegnet. Oh nein! Der ein Stein ist schon weg. Oh, I see you, I see you. Okay, aber ja, einen kann ich immer noch benutzen. Ja, einer ist ich. Hand, ja. Please. Oh, zuerst habe ich gemeint, die hätten noch nicht getroffen. Hey. Jump! Das wäre. Okay. Huh. Oh, Chill. nicht schlecht. Oh, nice. Nicht, ja, nicht schlecht, nicht schlecht. Okay. Ohne Witz, das werde ich noch versauen. Nein. Ah, da! Oh, der ist. Ey, geil! Lol. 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 Ey, nicht schlecht. Ah. Oh. Okay, das war es für heute. Aber ist voll geil gewesen, oder? Ich meine, Mega Man, always. Hey, danke vielmals fürs Schauen bis dahin und schauen unbedingt auch Mega Man 2, wo der Jason spielt und ich coache, beziehungsweise auslachen. Nein, okay, sorry. Wenn ihr einen echten Speedrun sehen wollt, schaut mit Mega Man 2. Ziemlich mutig, ja. Aber ich empfehle es so weiter. Es ist nur noch. Weißt du, wie man das denn nennt? Hm? Rape. Nein. Okay, stop. Okay, nein, hey, danke vielmals. Bis zum nächsten Mal.